Hallo, Top Location. Ich glaube, der Platz ist gut. So, und schon steht der Gasbrenner. Februar 24. Frisch. Maximal 5 Grad. Raus. Klar. Auf Tour. Ja, hallo. Ich möchte euch mal begrüßen. Wie gesagt, Februar, kalt. Ich wollte trotzdem raus. Habe irgendwie eine doofe Woche hinter mir gehabt. Auf Arbeit. Ist alles nicht so gelaufen, wie ich es wollte. Egal. Und das hat mir richtig Bock gemacht zum Rausfahren heute. Ich habe heute den Kocher dabei, aber heute nicht mit Spiritus. Heute möchte ich es mal mit einem Gasbrenner probieren. Den habe ich mir im Internet bestellt. Kehl, Straßburg, da geht's weiter. Hier ist immer die Stromtrasse. Von der haben wir hier genug. Und die Stromtrasse, die geht Richtung Kehl. Und darauf folgen wir jetzt erstmal. Ne? Ja, was steht hier? Der Weißtannenturm am südlichen Altrhein wurde anlässlich der ersten grenzüberschreitenden Landesgartenschau am Tag ihrer Eröffnung im Jahr 2004, in dem die Weißtanne Baum des Jahres war, eingeweiht. 210 Stufen führen auf die Plattform des 44 Meter hohen Turmes. Er bietet beeindruckende Aussicht in alle Himmelsrichtungen bis hin zum Schwarzwald und den Vogesen. Geplant hat den 70-Tonner die Werkgruppe Lahr. 3 Stämme aus dem Nordracher Forst, die von der Landesforstverwaltung und dem Weißtannenvorort gestiftet wurden, bilden die Grundpfeiler des Turms.
Hallo. Hallo, Herr Schwan oder Frau Schwan. Ich glaube, euch schwant, dass ich nichts zu essen dabei habe für euch. Ja? Dann geht er wieder. Cool, Sonne war heute nicht mal angesagt. Aber wenn Sonne kommt, nehmen wir natürlich Sonne mit. Es ist einfach schön, wenn man Zeit hat. Die Sonne ist schön, aber in der GoPro, für die GoPro spielt sie mir jetzt gerade nicht in die Hände. Aber egal. Ich freue mich trotzdem an ihr. Genau. Und genau hier wollte ich hin, nach Kehl, an die Rheinaue, ans Rheinufer. Herrlich schön. Mal gucken, ob das funktioniert. So. Etliche schöne Lagerplätze da unten direkt am Wasser, aber man kommt noch schlecht hin. Hallo! Der René wird sagen, Grüßtest bestanden. So, jetzt können wir mal da hinten gucken, wie weit wir da reinkommen. Ob wir da ein bisschen abgelegen sind, dass man sich da mal ein paar Stunden verweilen kann. Ne? Ich glaube, der Ort gefällt mir. Ja, wird immer besser. Einfach mal noch ein Stück weiter nach hinten und dann sich ein Plätzchen raussuchen. Ja, ich denke, ich habe hier eine richtig schöne Location gefunden. Am Rhein draußen. Im Moment macht das Wetter sogar mit. Ne? Ich habe hier einen riesen Platz, den so gut wie keiner einzieht. Und ich glaube, da muss ich mich jetzt nieder, koche mal einen Kaffee. Genau. Habe jetzt so circa 16, 17 Kilometer. Genau, sage ich euch wahrscheinlich noch. Geniales Plätzchen. Ich freue mich auf den Tag heute. Tisch steht, Stuhl steht. Ja, dann haben wir jetzt das Allerwichtigste schon mal geschafft, oder? Hallo. Top Location. Erstmal alles herrichten. Genau. Und dann gibt's Kaffee. Das hätte ich mal sagen. Ich glaube, das geht schneller wie mit Spiritus. Oh ja.
Ja, ein bisschen Muckefuck heute, aber haben wir auch schon eine Weile nicht mehr gemacht. Aber wissen wir was? Erwärmt und das ist gut. Ah, granatemäßig. Und als Milch nehme ich Milchmädchen. Das ist ewig haltbar. Und hätte Milch und Zucker. Also mit der French Press, das ist echt top, Kaffee zu machen. Aber sie hätte einen kleinen Wermutstropfen. Nämlich, wenn du den Kaffee gemacht hast, hast du Satz unten drin und dann brauchst du Wasser, um sie wieder auszuspülen. Ansonsten finde ich die French Press einfach die beste Wahl für unterwegs Kaffee zu machen. Echt Optimum. Sieht doch schon mal so gar nicht so schlecht aus, oder? Für den Anfang. Ja, habe ich auch zum ersten Mal draußen gemacht. Cool, macht Spaß. Ja, also man sieht's, das hat mir viel Spaß gemacht mit dem Feuermachen. Bin natürlich nicht unentdeckt geblieben. Gerade eben war die Jäger da und hat gesagt, du machst das richtig, bist dabei, alles kein Problem. Solange du das in der Größe lässt, wie du siehst, bleiben wir gute Freunde. Ne? Genau. Ja, wie gesagt, jetzt gibt es noch die Suppe. Und zwar gibt es hier eine chinesische Rahmensuppe. Sesam steht da drauf, Sesame. Keine Ahnung. Mit dem Feuerstahl den Gasbrenner anzuzünden, geht ratzfatz. Genau. Auf jeden Fall ist der Brenner, das ist echt der Brutus Rapidus. Deswegen ist nämlich da oben auf der Flasche auch eine Pistolenkugel drauf, weil das nämlich Schnellkochgas ist. Kocht nämlich schon wieder. Ah ja, wie Wäschkuche. Gewürz rein. Öl rein. Jawohl. Oh ja, das hätte China-Geschmack. So, nach 2 Minuten oder 1,5 und schon können wir diesen Rahmen
Genießen. So geht es. Ein richtig schöner Tag draußen. Und das mit dem Förster hätte mir doch mal gezeigt, wenn man mit den Leuten ordentlich redet, hätte man auch kein Problem mit. Ne? Oder mit dem Jäger, besser gesagt. Mit dem Förster war es, glaube ich, gar nicht. Aber trotz alledem, es gilt immer noch, wie man in den Wald reinruft, so ruft es wieder raus. Genau. Ja, was ich noch sagen haben möchte, es zeigt sich mal wieder, dass so ein perfekter Tag nicht immer wetterabhängig ist, nicht immer Höhenmeter oder nicht für jeden Höhenmeter oder nicht für jeden Strecken abhängig ist. Jeder hat so seinen eigenen perfekter Tag. Und ich für mich kann sogar sagen, ich habe sehr viele verschiedene perfekte Tage. Ich habe jetzt heute einen perfekten Tag gehabt, bei nicht so tollem Wetter, mit dem kleinen Feuer neben mir zu machen. Das war klasse. Und das wird, bis ich daheim bin, gerade mal, sage ich jetzt mal, eine Strecke von 40 Kilometer, aber es ist mir egal, es war trotzdem ein perfekter Tag. Und ich glaube auch, dass der Gasbrenner den Topfboden nicht so verrußt. Das sehen wir nachher im Geschirrwäsche. Den Geschirrwäsche gehört ja auch dazu. Ne? Genau. Der Kaffee weg, da wurde ich auf. Oh ja, jetzt können wir. Ja, da steht sie, die Radelheit. Und hier war unser Plätzchen. Und jetzt geht's in diese Richtung raus. Ja, und dann Richtung Heimat. So, jetzt kommen wir wieder hinten vor und dann geht es wieder auf ganz normalen Radweg Richtung Heimat. So sieht es dann aus, das Stück Berge.
irgendeiner schaltet in den Wintermonaten einfach viel zu früh das große Licht aus. Und das ist jetzt schon wieder der Fall. Ne? Wir haben jetzt, wie gesagt, 5 Minuten bis 4, habe 30 Kilometer weg, habe noch 10 ungefähr vor mir. Das Video ist lang genug bis jetzt. Ich mache mich jetzt die restlichen 10 Kilometer auf meinem Heimweg. Bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Denke dran, die Kiste abschalten, rausgehen, ins Freie, Wasser da draußen machen, völlig egal. Heute mit ein bisschen ausprobieren, mit dem Feuer machen. Hat super geklappt, hat super Spaß gemacht. Und wie gesagt, ich werde deswegen noch lang mich nicht Survival oder Prepper oder sonst irgendwas nennen. Ich bin einfach einer, der gern draußen ist. So, jetzt aber genug gelabert. Ciao, bis zum nächsten Mal.